أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Gestern war der 20. Februar. Gestern war der 20. Februar. Dieser Tag ist in der Gemeinde als Tag der Prophezeiung des Muslimot bekannt. An diesem Tag oder in den darauffolgenden Tagen finden in verschiedenen Gemeinden Versammlungen bezüglich der Prophezeiung des Muslimot statt. Es ist eine lange Prophezeiung an den verheißenen Messias, ﷺ, die über die Geburt eines Sohnes handelt, sowie dessen außergewöhnlichen Eigenschaften. Am 20. Februar 1886 wurde sie als Bekanntmachung veröffentlicht. Ein Teil der Worte aus dieser Prophezeiung, die diese besonderen Eigenschaften dieses Sohnes beschreiben, lauten folgendermaßen: Er wird außerordentlich intelligent und verständig sein. Dann heißt es weiter: Er wird erfüllt sein mit weltlichem und geistigem Wissen. Allah der Allmächtige hat dem verheißenen Messias ﷺ dementsprechend einen Sohn gewährt, der diese außergewöhnlichen Eigenschaften besaß. Sein Name war Hazrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad. Er wird auch der Muslimot, also der verheißene Reformer, genannt. Kinder, die mit der Geschichte der Jamaat vertraut sind, Ältere tun es ohnehin, sind über diese Prophezeiung gut informiert. Seien es als Fal oder Khudam, überall finden dazu Versammlungen statt. Anderem heißt es ja in der Prophezeiung, dass dieser Sohn mit weltlichem und geistigem Wissen erfüllt sein wird. Gott, der Allmächtige, hat seine Intelligenz selbst entfacht und ihn mit Wissen erfüllt. Sein Bildungsgrad aus weltlicher Sicht war, dass er nicht einmal die Grundschule abgeschlossen hatte. Ja, er besuchte zwar die Schule, doch wie Hazrat Muslim selbst sagt, bestand er die Prüfungen nie. In weltlichen Fächern war er sehr schwach. Doch Allah, der Allmächtige, ließ ihn Wissen, Glauben und organisatorische Aufgaben in einer Weise meistern, dass selbst hochgebildete Menschen im Vergleich zu ihm wie Schulkinder erschienen. Ganz wie Kinder. Seine 52-jährige Amtszeit als Kalif ist ein eindrucksvolles Zeugnis dafür. Er hielt zahlreiche Reden und verfasste Abhandlungen zu verschiedensten weltlichen Themen. Sein Wissen über den heiligen Koran und seine religiöse Gelehrsamkeit kannten keine Grenzen. Er sprach und schrieb über weltliche Angelegenheiten, Innen- und Außenpolitik sowie wirtschaftliche Themen. Darüber hinaus verfasste er auch außergewöhnliche Abhandlungen zur Geschichte und hielt bedeutende Reden zu diesem Thema.
Auch zu wirtschaftlichen Fragen und verschiedenen weltlichen Systemen wie dem Sozialismus, Kommunismus oder Kapitalismus äußert er sich ausführlich. Eine seiner Reden zu diesem Thema wurde auch später als Buch veröffentlicht und gehört heute zur Literatur der Jamaat. Hazrat Muslim Anhu präsentierte selbst zu militärischen, kriegsbezogenen und wissenschaftlichen Themen solch tiefgehende Erkenntnisse, dass sie den Menschen in Erstaunen versetzen. Er hielt zahlreiche Vorträge vor externem Publikum, das sein umfangreiches Wissen und seine außergewöhnliche Einsicht bewunderte. Diese Vorträge und Ansprachen sind auf Tausenden von Seiten festgehalten. Es ist unmöglich, all dies in kurzer Zeit im Detail zu erwähnen. Und selbst eine Vorstellung davon ist kaum möglich. Dennoch werde ich einige Beispiele hier präsentieren, die auf die Vorstellung gerichtet sind. Das Wirtschaftssystem des Islam, die neue Weltordnung und der Aufstand. Das alles sind Themen, die in der Jamaat häufig diskutiert werden. Darüber hinaus gibt es weitere, seltener behandelte Themen, die ich heute vorstellen werde. Hazrat Muslim Anhu äußerte sich zum Thema die Zukunft der Türkei und die Verantwortung der Muslime und veröffentlichte im Jahr 1919, also ziemlich zu Beginn seines Kalifats, einen Kommentar dazu. Die Vorstellung dieser Schrift lautet wie folgt: Angesichts der Versammlung Einheit der Religionen und der damit verbundenen Vorteile veröffentlichte Hazrat Muslim Anhu am 18. September 1919 in einer Zeit, in der die türkische Regierung in großer Gefahr war, mit bemerkenswerter Weisheit dieses Buch. Darin beleuchtete er verschiedene Aspekte von Einheit und Eintracht unter den Muslimen und betonte: Meiner Meinung nach sollte der Grundstein dieser Versammlung, also es wurde eine Versammlung zum Wohle der türkischen Regierung einberufen, sagte, meiner Meinung nach sollte der Grundstein darin liegen, dass die Auflösung einer muslimischen Regierung oder ihr einen staatlichen Status zu geben, ein solches Vorgehen, das keine Gruppe, die sich als muslimisch betrachtet, gutheißen wird und auch darüber empört sein wird. Weiterhin äußerte er seine Ansicht zur türkischen Regierung, dem Zentrum des Islam sowie zum Hijaz, und sagte: Er schreibt, die arabische Würde wird auf nationaler Ebene angekuppelt und ihre Freiheitsader pocht auf. Nach 1300 Jahren ist sie nun wieder der alleinige Herrscher seiner eigenen vier Wände. Durch seine optimale Struktur und Gerechtigkeit hat er sein Recht erfüllt. Diesbezüglich kann ein neuer Vorschlag weder erfolgreich sein, noch kann ein vernünftiger Mensch diesen akzeptieren. Für die Entwicklung der Türkei gab Hazrat Muslim auch diesen Vorschlag, dass das Abhalten von Versammlungen und Vorträgen nicht genügen. Und auch durch Spenden finanzierte Werbungen reichen nicht aus. Für die Bewältigung dieser Aufgabe muss eine geregelte Bemühung in allen Ländern unternommen werden. Dies ist das Zeitalter des Wissens, sagte der Muslim. Die Menschen verlangen für jede Sache einen Beweis. Um diese schwierige Aufgabe zu erfüllen, muss eine gesonderte Bemühung gestartet werden. Intelligente Menschen begehen keine sinnlosen Taten. Dies sollten auch die heutigen Muslime vor Augen halten. Zu jener Zeit hatte nur die Türkei solch ein Verhältnis zum Islam, doch heute muss die islamische Welt und die arabische Welt wie nie zuvor darauf achten. Es reicht nicht aus, nur Slogans oder Zurufe oder Meetings abzuhalten. Es müssen Taten vollbracht werden. Über den Grund der Boshaftigkeit und Gemeinheit gegenüber den Türken und Islam schreibt Hazrat Muslim Maud:
Schon zu Zeiten ihrer Vorfahren, also jene, die Hass gegenüber dem Islam hegen, haben sich in ihren Herzen solche Missverständnisse gefestigt, dass sie den Islam als eine übliche Religion nicht erachten. Sie sehen sie als eine solche Lehre an, die den Menschen aus der Menschlichkeit herausziehen zu wilden Tieren werden lässt. Außer dem Islam laufen sie vor anderen Religionen nicht weg, sondern empfinden Hass gegenüber ihnen. Doch vor dem Islam haben sie Angst und Furcht. Seinen Fortschritt empfinden sie nicht nur als eine Hürde auf dem Weg zur Zivilisation und Sittlichkeit, sondern sehen ihn als Mörder der Menschlichkeit an. Also sagt, und heute wird mehr als je zuvor darauf Wert gelegt, in jedem Land und Volk haben die rechten Parteien eine Kampagne gegen Muslime gestartet. Um diesen Zustand zu verändern, wird folgende Rechtsleitung gegeben von Hazrat Musleh Maud. Muslime sollten um Verzeihung vor ihren Fehlern bitten. Sie sollten sich Gott widmen und sollten selbst den Islam verstehen und seine Wahrheit erkennen und auch andere darüber in Kenntnis setzen, damit die schwierigen Verhältnisse, die über die Muslime gekommen sind, auch verschwinden. Wenn sie für den Willen des Islam die Religion nicht verbreiten, wenn sie gemäß den Geboten Allahs diese einzigartige Lehre der Welt nicht präsentieren, dann sollten sie nun für ihr eigenes Leben Bemühungen unternehmen. Ihr Leben und die Verbreitung des Islam hängen voneinander ab. Dieses Prinzip sollten Muslime auch heute implementieren, wenn nicht, werden die islamischen Länder immer weiter von der islamfeindlichen Welt eingekesselt. Und das tun sie auch. Dann ergab sich eine Möglichkeit im Rahmen der All Parties Conference. In diesem Sinne hat der Muslim diesem Thema entsprechend einige Anweisungen gegeben. Diese Broschüre hat der zweite Khalif der All Muslim India Partei am 13. Juli 1925, um es in der Konferenz zu verlesen zu lassen, veröffentlicht. Die Veranstalter dieser Konferenz hatten den Wunsch, dass Hazrat Khalifatul Masih persönlich an dieser Konferenz teilnimmt und seine Gedanken mit ihm teilt. Hazrat Musleh Maud antwortete, dass ich selbst an dieser Konferenz nicht teilnehmen kann, doch durch meine Vertreter werde ich meine Gedanken diesbezüglich teilen. In dieser Broschüre hat Hazur zunächst die islamische Geschichte und die politische Geschichte definiert und gesagt, dass es eine Definition des islamischen Glaubens gibt, über die jeder Mensch seine eigene Meinung haben kann, wie er diese definieren möchte. Die andere Definition ist die politische. Wer aus politischer Perspektive Muslim ist, können nur die Hindus, Christen und Sikhs geben, die aus der Politik heraus mit den Muslimen zu tun haben. Wenn eine Gruppe sich nämlich als muslimische Gruppe bezeichnet und auch wenn andere Gruppierungen sie als nicht muslimisch erachten, werden die Sikhs oder Hindus in der Politik sie auf gleicher Weise begegnen. Und wenn sie mit einem Volk auf eigener Weise umgehen, werden sie auch mit einem anderen Volk so umgehen. Jeder Gruppe werden sie als muslimisch erachten. Aus politischer Sicht haben sie dasselbe Ziel, wenn die Muslime das sich verstehen. Wenn sie die Muslime eins nach dem anderen aufessen, dann werden sie aufwachen, wenn es nichts mehr bringt, aufzustehen. Aus diesem Grund hat Hazur allen muslimischen Gruppierungen das goldene Prinzip dargelegt, dass die Muslime in politischen Angelegenheiten vollständigen Zusammenhalt und eine einheitliche Ausrichtung demonstrieren müssen. Denn wenn ein Volk politisch isoliert wird, wie kann es dann vermeiden, sich eine andere Nation zu wenden? Im Anschluss daran machte er einige Vorschläge für den Fortschritt und die Verbreitung des Islam sowie für dessen politische Stabilität und erklärte, für die Stabilität des Islam ist es wichtig, im gesamten Land von Indien zur Verbreitung des Islam ein System der Verkündigung einzuführen und einen Weg zur Zusammenarbeit der einzelnen muslimischen Verkündigungsvereine zu finden.
Denn das Leben des Islam ist auf die Verkündigung der islamischen Botschaft angewiesen. Dafür ist es notwendig, ein umfassendes System zu entwickeln. Heute erstreckt sich der Radius dieser Aufgabe auf die ganze Welt. Des Weiteren sollten zur Förderung des Islam auf industrieller und bildungspolitischer Ebene systematisch Abteilungen eingerichtet werden. Jede Abteilung sollte eine klare Vision erfolgen und am Ende des Jahres sollte berichtet werden, inwieweit diese Vision erreicht wurde. Die Aufgabe obliegt natürlich den großen islamischen Regierungen. Außerdem ist es derzeit umgehend erforderlich, ein Komitee zu bilden, das prüft, wie man die Muslime von den Einfluss anderer Nationen befreien kann und welche Lebensbereiche existieren, in denen die Zahl muslimischer Experten besonders gering ist. Anscheinend soll das Komitee versuchen, diesen Mangel zu beheben. Ebenso hat Hazrat Muslim verstärkt auf die Notwendigkeit einer islamischen Bank hingewiesen und sagt, falls sich ein zinsfreies Modell ergibt, was sich durchaus möglich ist, dann ist auch unsere Gemeinde bereit, sich dem anzuschließen. Er empfahl zudem die Einrichtung der Staatskasse Baitul Mal sowie einer muslimischen Handelskammer. Darüber hinaus betonte er, dass abgesehen von strafrechtlichen Verfahren die Notwendigkeit besteht, für Rechtsstreitigkeiten unter Muslimen ein Panchayat, also geregeltes System zur einvernehmlichen Beilegung zu entwickeln, anstatt diese vor Gericht zu bringen, also dort, wo man unter nicht-islamischen Regierungen lebt. Um Frieden zu schaffen, ist es notwendig, dass wir uns gegenseitig nicht in die religiösen Angelegenheiten der anderen einmischen. Mit einer toleranten und verständnisvollen Haltung erlaube man den anderen nach seiner eigenen Glaubensüberzeugung zu handeln, während man selbst gemäß seiner eigenen Überzeugung lebt. Also sprach, der Handel über Industrie, Handel und Handwerk. Der Handel ist ein Gebiet, der von den Muslimen am meisten vernachlässigt wurde. Im Bereich des Handels sind sie zu abhängigen Sklaven der Hindus geworden. Dies bezog sich auf die damalige Zeit. Heute kann man jedoch deutlich erkennen, dass Muslime insgesamt die Sklaven der andersgläubigen, reichen Leute der Welt sind, der Juden, Christen oder anderer. Damals waren die Umstände so und heute, wie ich erwähnte, sind wir Muslime zu den Sklaven der Regierungen und Händler der Welt geworden. Deshalb ist es wichtig, dass die islamischen Regierungen diesem Thema ihre Aufmerksamkeit widmen. Für den Fortschritt im Handel, also Muslim sagt, für den Fortschritt im Handel sowie in der Industrie und im Handwerk müssen die Muslime ebenfalls besondere Aufmerksamkeit legen. Indem er die gegenseitigen Konflikte für nichtig erklärte, machte der Muslim auf die Bedeutung von Eintracht aufmerksam und sagte, ich beende meinen Vortrag, indem ich erneut auf den Punkt hinweise, dass alle Anstrengungen vergeblich sind und sämtliche Maßnahmen nutzlos, wenn nicht der Punkt verstanden wird, dass wir, obwohl wir Muslime uns gegenseitig als Kafir und Ungläubiger bezeichnen, in den Augen der Fremden immer noch Muslime sind. Der Schaden des einen ist auch der Schaden des anderen. Folglich sollten wir im politischen Feld die religiösen Urteile auch außer Acht lassen, da diese in diesem Kontext keine Anwendung finden. Der Islam lehrt keineswegs, dass man für seine politischen Bedürfnisse nicht mit Menschen zusammenarbeiten darf, weil man sie nicht als Muslime ansieht. Wenn der heilige Prophet gegen die Götzendiener eine Vereinbarung mit den Juden treffen konnte, gibt es keinen Grund, warum die Gruppierungen, die sich als muslimisch bezeichnen, nicht für die politische Stärke oder besser gesagt die politische Sicherheit des Islam zusammenarbeiten können. Wenn wir in dieser Hinsicht keine Einheit erreichen können, wird dies sicherlich ein Beweis dafür sein, dass wir unsere Differenzen nicht aus Eifer für den Islam miteinander haben, sondern weil sie unserem eigenen Selbst und unseren Egos dienen. Möge Allah uns vor dieser Unglückseligkeit bewahren. In Pakistan und einigen islamischen Ländern herrscht im Großen und Ganzen eine ähnliche Situation. Besonders ist die Denkweise in Bezug auf Ahmadis verbreitet, dass sie Ungläubige seien. Aber auch so innerhalb der verschiedenen muslimischen Gruppierungen bezeichnet jede die andere als ungläubig. Genau aus diesem Grund entsteht ein negativer Eindruck in der islamischen Welt und sie fügt den Muslimen Schaden zu. Daher müssen die islamischen Regierungen und die Muslime auch heute diesen Punkt begreifen. Hinsichtlich der Zustände in Hindustan, also in Indien, als Pakistan und Indien damals noch ein Land waren, fand eine Roundtable-Konferenz statt. Es stellte sich die Frage, wer die Muslime vertreten solle. Die britische Regierung hatte eine Kommission eingesetzt, die alle 10 Jahre prüfen sollte, inwieweit den Menschen die Ermächtigung gegeben werden könnte, eine eigene Regierung zu bilden. Der erste Vorsitzende dieser Kommission war der britische Barrister Sir John Simon. Wie auch immer,
Über die Kommission und ihre Entscheidungen wurde zu verschiedenen Zeiten diskutiert. Also Muslimot Anhu gab zu unterschiedlichen Zeitpunkten Leitungen und Weisheiten, legte seine eingehenden Gedanken dar und gab den Muslimen Ratschläge. In diesem Zusammenhang fand auch eine Roundtable-Conference statt, deren Details für uns historisch relevant sind und auf Muslimot verweisen. Die Details dazu sind, dass der Bericht der britischen Kommission nicht die Erwartungen der Bewohner Hindustans erfüllte, weshalb sie ihn ablehnten. Unter diesen Umständen kündigte die Regierung die Durchführung einer Roundtable-Konferenz an, bei der die Vertreter Großbritanniens und Hindustans zusammenkommen sollten, um über die politische Entwicklung Hindustans nachzudenken. Zu diesem Anlass verfasste Muslimot sofort einen Aufsatz für die Rechtsleitung der Muslime und riet ihnen, ihre Spaltungen und Differenzen aufzugeben und im Interesse des Volkes in ein Nur auf diese Weise können sie sich gegenüber dem gegnerischen Volk behaupten und erfolgreich ihre Rechte einfordern. Sie sollten darauf achten, dass zur Konferenz nur solche Vertreter entsandt werden, die der Verantwortung einer Volksvertretung gerecht werden können. Hazur empfahl in diesem Zusammenhang auch der Regierung, die Auswahl der Vertreter in Absprache mit den politischen Parteien zu treffen, damit die Bürger die Beschlüsse der Konferenz mit Freude und Zufriedenheit akzeptieren. In Bezug auf die Wahrung der Rechte der Muslime sagte Hazur: Meines Erachtens ist für die All-Muslim Parties Conference nun die Zeit gekommen, zu handeln. Es reicht nicht aus, lediglich die Forderungen der Muslime zu veröffentlichen, wenn Personen an der Roundtable-Konferenz teilnehmen, die diese Forderungen auch außer Acht lassen, wird der Beschluss der All-Parties Conference keinen Wert haben. Daher ist jetzt der Moment gekommen, um einerseits die Regierung auf die möglichen negativen Folgen einer falschen Auswahl der Vertreter hinzuweisen und andererseits die Öffentlichkeit über die damit verbundenen Gefahren aufzuklären. Sie darf nicht ruhen, bis die Entscheidung über die muslimischen Vertreter in Abstimmung mit muslimischen Repräsentanten und bedeutenden Organisationen der Muslime getroffen wurde. Diese Ratschläge wurden unter den damaligen Umständen in vielen Kreisen ernst genommen. Er verfasste außerdem einen Aufsatz zur Lösung der politischen Situation in Hindustan, dem damaligen Indien. Diesbezüglich präsentierte er in dem Aufsatz die Lösungen, die für die damaligen Umstände geeignet waren. Kurz nach der Veröffentlichung des Simon-Berichts, also der Bericht wurde auch vorhin erwähnt, plante die britische Regierung eine Roundtable-Konferenz und auch dies wurde erwähnt, um über verschiedene Aspekte der politischen Entwicklung von Hindustan nachzudenken und einen Leitfaden für die Zukunft zu erstellen. Da die Simon-Kommission die Belange der Muslime nicht ausreichend berücksichtigt hatte, war Muslimot besorgt und wollte sicherstellen, dass ihre Rechte in Zukunft nicht übergangen werden. Dabei hielt er es für angebracht, bei dieser Gelegenheit den Simon-Bericht zu kommentieren, dessen Mängel aufzuzeigen und für die Probleme Hindustans eine Lösung vorzuschlagen, die es allen Bevölkerungsgruppen ermöglichen würde, künftig in Frieden und Harmonie zusammenzuleben. So schrieb Muslim: Ich denke, dass ich zwar als religiöser Mensch nicht denselben direkten Bezug zur Politik des Landes habe wie jene, die sich Tag und Nacht mit politischen Angelegenheiten befassen. Doch gerade deshalb ist meine Verantwortung zur Versöhnung und Harmonie umso größer. Außerdem denke ich, dass mein gewisser Abstand von der turbulenten und bewegten Welt der Politik es mir möglicherweise sogar erlaubt, einige Angelegenheiten tiefgründiger zu erfassen als diejenigen, die an diesem Streit entweder von der einen oder anderen Seite aus teilnehmen. Da sich die Aufmerksamkeit der Menschen derzeit vor allem nach der Ankündigung der Roundtable-Konferenz verstärkt auf die Lösung der Hindustan-Frage richtet, dies war damals eine Angelegenheit von großer Bedeutung, halte ich es für sinnvoll, meine Gedanken den unvoreingenommenen Menschen beider Seiten vorzulegen. Muslimot erörterte ausgiebig die Rechte und Forderungen der Muslime und weckte ein Bewusstsein für die Anerkennung dieser Rechte.
Gleichzeitig präsentierte er eine äußerst durchdachte und überzeugende Lösung für die politischen Herausforderungen Indiens. Die englische Version dieses umfassenden Kommentars wurde umgehend versandt, sodass die Teilnehmer der Roundtable-Konferenz von seiner Lektüre profitieren können. Besonders die muslimischen Vertreter profitierten davon. So gelang es ihnen erstmals, ihre Forderung einstimmig in der Konferenz vorzubringen und damit Erfolg zu haben. Es brachte damals also einen Nutzen mit sich. Dies hinterließ einen tiefen Eindruck bei den sachkundigen und urteilsfähigen Persönlichkeiten Englands. Sie erkannten nicht nur die nicht bedeutende Stellung der Muslime in Hindustan, sondern sahen sich auch gezwungen, die Vernünftigkeit und die Vorteile ihrer Forderungen anzuerkennen. Also Musimods Buch wurde sowohl in Hindustan als auch in England mit großem Interesse und hoher Aufmerksamkeit aufgenommen. Mehrere kluge Köpfe der Politik und Journalisten sprachen ihm ihre Anerkennung aus. In der Geschichte der Ahmadiyyat sind viele Ereignisse hierzu verzeichnet. Wie bereits erwähnt, fand dieser Kommentar in verschiedenen Kreisen große Akzeptanz und wurde mit großer Aufmerksamkeit gelesen. Im Folgenden werde ich nun einige Beispiele nennen. Lord Meston, der ehemalige Gouverneur von Uttar Pradesh, sagte: Ich bin Ihnen dankbar, dass Sie mir eine äußerst interessante Schrift des Imam der Ahmadiyya-Gemeinde zugesandt haben. Also er richtet diese Worte an die Person, die ihm das übermittelt hat. Schon zuvor habe ich einige seiner Schriften mit großem Interesse gelesen und bin mir sicher, dass auch diese Lektüre für mich eine Quelle der Freude und des Nutzens sein wird. Lieutenant Commander Kenverti, der Parlamentsmitglied, schreibt: Ich bin Ihnen sehr dankbar, dass Sie mir das Buch Die Lösung der politischen Fragestellung Hindustans zugesandt haben. Ich habe es mit großem Interesse gelesen. Sir Malcolm Halley, Gouverneur des Staates Uttar Pradesh und ehemaliger Gouverneur des Punjab, schrieb an den Imam der Londoner Moschee: Ich danke Ihnen für das Buch, das Sie mir im Namen des Imam der Ahmadiyya-Muslim-Gemeinde zugesandt haben. Ich bin bestens mit der Gemeinde vertraut und verstehe den Geist, mit dem sie sich für die Lösung der allgemeinen Probleme Hindustans einsetzt. Dies schätze ich sehr. Ich bin mir sicher, dass dieses Buch für mich von großem Nutzen sein wird. Und ich werde es mit großem Interesse auch lesen. Sir Owen O'Miller sagt: Ich möchte Ihnen von ganzem Herzen für die Übersendung dieses kleinen Buches danken, das die Vorschläge des Imam der Muslim Jamaat zur Lösung des Indien-Problems enthält. Dies ist die einzige detaillierte Kritik zu den Vorschlägen der Simon Commission, die ich gesehen habe. Ich werde nichts zu den Details sagen, über die Meinungsverschiedenheiten eine notwendige Sache sind. Aber ich bewundere die Aufrichtigkeit, Vernunft und Klarheit, mit der seine Heiligkeit der Imam der Muslim Jamaat die Ansichten seiner Gemeinde zum Ausdruck gebracht hat. Und ich bin sehr beeindruckt von der Weitsicht seiner Heiligkeit Hazrat Mirza Bashiruddin. Dann sagt Honorable Peterson, der CSI. Er sagt: Vielen Dank für die Übersendung des Buches Die Lösung der politischen Probleme Indiens. Ich hatte noch keine Gelegenheit, es zu Ende zu lesen, hoffe, es in ein paar Tagen fertigzustellen. Aber soweit ich es gelesen habe, zeigt es gewiss, dass das Werk einen interessanten und wertvollen Beitrag zur Lösung des gegenwärtigen Dilemmas darstellt. Der Standpunkt der Muslime wird darin sehr klar dargestellt. Ich hoffe, dass ich Sie bald besuchen komme. Das schreibt der Absender. Dr. Ziauddin Saib aus Aligarh sagt: Ich habe Ihr Buch mit großem Interesse gelesen. Ich bitte Sie, es in Europa weit zu verbreiten. Jedes Parlamentsmitglied sollte ein Exemplar davon erhalten und auch jedem Zeitungsredakteur in England sollte ein Exemplar zugesandt werden.
Dieses Buch muss in England noch mehr verbreitet werden als in England, als in Indien. Sie haben dem Islam einen wichtigen Dienst erwiesen. Jetzt schreiben sogar Nicht-Ahmadis, dass Huzur dem Islam einen Dienst erwiesen hat. Und hier behaupten Nicht-Ahmadis, Muslime, dass Ahmadis keine Muslime seien. Seth Haji Abdullah Harun Sahib, der MLA Karachi, sagt, meiner Meinung nach ist das Buch die Lösung der politischen Probleme Indiens eines der besten Werke unter den Büchern, die in Indien über Politik geschrieben wurden. Allama Dr. Sir Muhammad Iqbal schreibt, ich habe einige Abschnitte der Rezension gelesen. Das Buch ist ausgezeichnet und umfassend. Die Zeitung Inqilab Lahore schreibt, Herr Mirza Sahib hat durch diese Rezension den Muslimen einen großen Dienst erwiesen. Dies war die Aufgabe großer islamischer Organisationen, die Herr Mirza Sahib erfüllt hat. Die Zeitung Siyasat Lahore schreibt, wenn man einmal von religiösen Differenzen absieht, ist die Arbeit, die Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad Sahib auf dem Gebiet der Schriftstellerei und Publikation geleistet hat, in Bezug auf Umfang und Nutzen jedes lobenswert. Außerdem hat er mit der Einführung seines Prinzips der politischen Führung seine Gemeinde Seite an Seite der allgemeinen muslimischen Bewegung unter seiner Führung erfolgreich gestaltet. Dies wird von jedem fairen Muslim und jedem wahrheitsliebenden Menschen anerkannt. Seine politische Weitsicht ist weithin anerkannt. Weiter heißt es, seine politische Weitsicht ist weithin anerkannt. Durch die Mobilisierung der Muslime gegen den Nero-Bericht, die Darstellung der muslimischen Perspektive von der Simon-Kommission, seine fundierten islamischen Analysen zu aktuellen Themen und die Veröffentlichung argumentativ starker Werke über die Rechte der Muslime hat er einen höchst lobenswerten Beitrag geleistet. Das besprochene Buch ist eine Kritik an dem Simon-Bericht, die in englischer Sprache verfasst wurde und deren Lektüre eines Eindrucks von der Weite seines Wissens vermittelt. Sein Schreibstil ist klar und überzeugend, seine Sprache sehr geschliffen. Dies waren einige Kommentare. Dann hat Abu Muslim auch darüber geschrieben, welches Heilmittel der Islam für die gegenwärtige Unruhe in der Welt bietet. Es gab Reden über den globalen Frieden. Ich werde es zusammenfassend beschreiben, dass Muslim im Hinblick auf den Weltfrieden eine tiefgründige Rede am 9. Oktober 1946 um 17:30 Uhr abends im großen Hof des Art Park Roads, Delhi, gehalten hat. Mehrere hundert Nicht-Ahmadi und nicht-muslimische Würdenträger kamen, um diese Rede zu hören. Sie hörten die Rede mit großer Aufmerksamkeit und Ruhe. Sie wurde erstmals am 15. April 1961 im Al-Fazl veröffentlicht. Über diese Rede hat die Zeitung Tej aus Delhi in ihrer Ausgabe vom 14. Oktober 1946 Folgendes herausgegeben. Der Imam der Ahmadis, Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad, hat in seiner Rede gesagt, die Frage nach Frieden ist genauso alt wie die Menschheit selbst, da dies sehr stark mit der menschlichen Natur verknüpft ist. Wenn dies erreicht werden soll, muss Fanatismus, Feindschaft und Hass gestoppt werden. Das Problem ist kein politisches, sondern moralisches. Und wenn wir uns der Herrschaft Gottes bewusst sind und die Liebe und Gier zum Brot aufgeben, dann können anstelle von Hass und Gier die Gefühle von Brüderlichkeit und Liebe entstehen. Die Differenzen der religiösen Welt können beiseite gelegt werden, wenn wir lernen, die Gefühle anderer Menschen zu respektieren. Die Differenzen der religiösen Welt können beiseite gelegt werden, wenn wir die Gefühle von anderen respektieren und unser Durchhaltevermögen zu stärken. So wie in religiösen Angelegenheiten Geduld wichtig ist, genauso ist dies auch in weltlichen Angelegenheiten notwendig. Dieses Problem war auch sehr groß in der Zeit der Muslime und Hindus und auch mit den Christen. Muslim sagte, wir müssen die Differenzen der Volkszugehörigkeit und Farbe beiseite legen und eine weltweite Brüderlichkeit stärken. Das war eine kurze Vorstellung seiner Rede.
Dann hat er in einem Artikel geschrieben zum Thema: Es ist unsere Pflicht, dem unterdrückten Volk zu helfen, ungeachtet dessen, ob sie uns schlagen oder uns Schmerzen zufügen. Das war ein Kommentar auf einen Artikel der Zeitung aus Delhi. Die Zeitung hatte geschrieben, dass Ahmadis Pakistan unterstützen, obwohl die anderen Muslime sie nicht gut behandelt haben. Sie stacheln die Ahmadis auf, dass Ahmadis Pakistan befürworten, obwohl Muslime keinen guten Umgang mit Ahmadis haben. Dann schreibt er, also die Zeitung: Wenn Pakistan entsteht, werden die Muslime dasselbe mit ihnen tun, was mit ihnen in Kabul bereits passiert ist. Dann werden die Ahmadis sagen: Nehmt uns in Indien auf. Das war der Kommentar der Zeitung. Also Muslim hat am 16. Mai 1947 nach dem Maghrib-Gebet darauf beziehend gesagt: Es ist unsere Pflicht, dem unterdrückten Volk zu helfen, ungeachtet dessen, ob sie uns schlagen oder uns Schmerzen zufügen. Weiter sagte er: Wenn unser Feind uns unterdrückt und ungerecht behandelt, selbst dann werden wir gerecht handeln. Diese Rede von Hazrat Muslim wurde in Guardian auch in Buchform herausgebracht. Heute gibt es auch Leute, die diese Frage stellen, wieso Hazrat Muslim die Entstehung Pakistans unterstützt hat. Diese Rede ist die Antwort darauf. In der damaligen Situation der Muslime war ihre Unterstützung notwendig und die Jamaat steht in der Unterstützung der Muslime immer an erster Stelle. Also Muslim hat es nicht verneint, dass die Jamaat dieser Unterdrückung nicht ausgesetzt sein wird, sondern er hat gesagt, egal wie es sein wird, in der jetzigen Situation sind die Muslime auf Hilfe angewiesen und die Ahmadis sollten sie stets unterstützen, weil wir die Muslime unterstützen. Er hat einen Vortrag bezüglich der Zukunft Pakistans gehalten. Die Zusammenfassung davon ist wie folgt. Also Muslim hat nach der Entstehung Pakistans in der Hauptstadt von Punjab, Lahore, einen erleuchtenden Vortrag bezüglich der Zukunft Pakistans dem große Gelehrte aus Lahore beigewohnt und ihre Anerkennung auch ausgedrückt haben. Die ersten 5 Vorträge fanden in der Minarul Hal in Lahore statt. Und der 6. Vortrag fand in der University of Lahore statt. Der Vortrag, welcher kommentiert wird, fand am 7. Dezember 1947 in Minar Hall, Lahore statt. Aufgrund der knappen Zeit konnten einige Punkte nicht erwähnt werden, die Hazrat Muslim später im Al-Fazl ergänzte, damit alle davon Nutzen ziehen können. Und das erschien am 9. Dezember 1947. In diesem Vortrag hat Hazur erläutert, wie Pakistan im Hinblick auf intellektuelles, materielles, wirtschaftliches und spirituelles Wohlstandes gefördert werden kann. Er gab wertvolle Grundsätze und Vorschläge. Dieser Vortrag wurde sehr bekannt. Über die islamische Verfassung hat er auch seine Meinung geäußert. Die Vorträge über die Zukunft Pakistans, die er nach der Auswanderung aus Guardian nach Lahore gehalten hat, davon ist dies der letzte Vortrag. Und diesen Vortrag hielt er in der University of Lahore, wie zuvor erwähnt, über die islamische Verfassung. Am 18. Februar 1948 wurde der Vortrag als Flyer herausgebracht und ist auch jetzt noch im 19. Band von Arwale Ulum vorzufinden. In dieser Rede hat Hazrat Muslim die islamische Verfassung erwähnt und ist darauf eingegangen, welche Art von Verfassung oder Grundgesetz in Pakistan gelten sollte. Er sagte hierzu: Wenn in der Verfassung von Pakistan Muslime, die die überwiegende Mehrheit haben werden, das Gesetz verabschieden, dass auf pakistanischem Gebiet für Muslime Gesetze gemäß dem Koran und der Sunna gelten werden und Gesetze, die gegen den Koran und der Sunna sind, nicht, weil dies nicht möglich ist, aber die Regierung würde islamisch handeln und für Muslime wären diese Gesetze islamisch und das ist das, was der Islam verlangt. Der Islam sagt nicht, dass Hindus, Christen und Juden gemäß dem Islam handeln sollen, sondern er ist dagegen. Er gibt jeder Religion die Freiheit. Heutzutage sagen diese Menschen, dass im islamischen Land islamische Verfassung und Recht herrscht, doch zu Beginn war es also Muslim, der den Vorschlag dazu gemacht hat.
Im Namen des Islam werden Ungerechtigkeiten ausgeübt, obwohl er dazu aufgerufen hat, nach der islamischen Lehre zu handeln und Gesetze zu machen, so wie ich es eben erwähnt habe. Wenn Ahmadi so sehr gegen den Islam wären, wie es die heutigen Mullahs behaupten, welchen Nutzen hätte er dann darin, diesen Vorschlag zu teilen? Wenn Ahmadis tatsächlich so sehr gegen den Islam wären, wie es die heutigen Mullahs behaupten, welchen Nutzen hätte er dann darin, diesen Vorschlag zu teilen? Heutzutage versuchen die sogenannten Mullahs, das Land in ihre Fänge zu nehmen. Möge Allah dem Land einen weisen Führer schenken, der es von ihren falschen Plänen befreit und es auf den Pfad des Fortschritts führt. Dann gibt es einen Aufsatz mit dem Titel Pakistan ist ein Grundstein für das islamische Gebäude, das wir in der Welt errichten möchten. Diesen Vortrag hielt Hazrat Muslim Maud in der Town Hall in Quetta. Wie bereits erwähnt, hielt Hazrat Muslim Maud unmittelbar nach der Gründung Pakistans 6 Vorträge in Lahore über die Entwicklung des Landes. Kurz darauf reiste Hazur in mehrere Großstädte im Westen Pakistans und teilte vor Tausenden von Zuhörern seine tiefgründigen Gedanken zur Stabilität des Landes mit. Im Juni 1948 reiste Hazrat Muslim Maud nach Quetta. In Quetta hielt er sehr lehrreiche und spirituell aufrichtende Ansprachen an die Öffentlichkeit. In diesem sprach er hinsichtlich wichtiger alltäglicher nationaler Probleme Pakistans und wies hierbei die pakistanische Bevölkerung in Freiheit, also detailliert auf die Erfüllung ihrer mündlichen nationalen Verantwortungen hin. Und mit seinen voller Elan und Liebe brennenden Wörtern, mit denen er zu unendlicher Glaubensstärke und unermüdlicher Entschlossenheit und Enthusiasmus aufrief, hauchte er tausenden toten und traurigen Herzen eine wundervolle Seele voller Leben und froher Botschaft. Diese Rede hielt Hazrat Muslim Maud am 4. Juli 1948 im Stadthaus Quetta, bei der er über Pakistan und dessen Zukunft sprach. Diese Ansprache wurde auch im Al-Fazl 1952 im März veröffentlicht, abgedruckt und zeigte eine große Wirkung. Um goldene Ratschläge hinsichtlich des Fortschritts und der Stärkung Pakistans zu geben, wurde am 11. November 1949 von der Gemeinde Sargodha im Company Bar eine öffentliche Versammlung veranstaltet. Damals konnten wir unsere Versammlung veranstalten, heute dürfen wir nicht einmal für unsere Erziehung eine Versammlung abhalten. Diese Versammlung war deshalb eine Besonderheit, da Hazrat Muslim Maud bei dieser zum allerersten Mal die unzähligen Ahmadis von Sargodha und Umgebung und die Nicht-Ahmadi-Teilnehmer, die an dieser Veranstaltung teilnahmen, direkt mit seinen kostbaren Ratschlägen und seiner Rechtsleitung segnete. Und sie in einer äußerst herzgreifenden Weise dazu auffordert, die islamischen Lehren zu praktizieren und Pakistan immer weiter zu stärken. Huzurs Ansprache wurde von Beginn bis Ende mit vollstem Interesse, Konzentration und Aufmerksamkeit gehört. Auf den Schutz und Frieden Pakistans hinweisen, sagt Huzur: Wir selbst hatten gesagt, oh Gott, gib uns dieses Land. Es auf korrekte Weise aufrechtzuerhalten und ihm Fortschritt zu bringen, liegt nun in unserer Hand. Wenn wir unsere Pflicht nicht verstehen, dann werden wir beschämt werden. Sowohl im Diesseits als auch im Jenseits. Allah, der Allmächtige, wird sagen: Ich gab euch dieses Land auf euer Verlangen, doch ihr habt es vergeudet. Das ist es, was heutzutage die Mullahs machen. Sie vergeuden es. Um das Einkommen Pakistans zu erhöhen, wies er die Menschen aller Gesellschaftsschichten dazu an, mit Aufrichtigkeit ihre Steuern zu zahlen. Und zum Schutz Pakistan appellierte er an die jungen Männer, dass diese so viele wie möglich der Armee beitraten. In jenen Tagen hieß es in den Zeitungen, dass die Regierung Pakistans nicht für die Etablierung einer Herrschaft des Islam unternehme. Wir hatten Pakistan für den Islam verlangt. Diesbezüglich sagte Muslim Maud augenöffnende Worte und sagte anschließend: Nur Parolen zu skandieren ist kein Anzeichen für den Erfolg einer Nation.
Wenn jetzt gerade alle Leute anfangen, Nare Takbir, also Allah ist der Größte, zu rufen, wenn jetzt alle Leute anfangen zu rufen, lang lebe Pakistan und Tod für Hindustan, dann wird dadurch nicht mal ein einziges Mäuschen Hindustans getötet. Rein skandierte Parolen werden nichts töten, doch wenn alle diese Dinge befolgen, auf die sie eben hingewiesen habe, also die er in der Rede ausführte, also dass Geschäftsleute Steuern zahlen, Völkerung nicht ohne Fahrkarte mit der Bahn reist, Jugendliche ihre Zeit nicht mit Unsittlichkeiten vergeuden und stattdessen in ihrer Bildung Fortschritte erzielen und jene jungen Männer, die starken Körpers in der Armee beitreten, Offiziere keine Bestechung mehr annehmen und alle Aufgaben mit Aufrichtigkeit und Eifer leisten, dann wird Pakistan im praktischen Leben voranschreiend immer stärker. Doch heutzutage wird darüber hinaus noch mehr dagegen gehandelt. Also Muslim sagt weiter, dann müssen sie kein einziges Mal Lang lebe Pakistan parolieren. Das Resultat wird trotzdem Lang lebe Pakistan sein. Das heißt, skandiert die Parolen oder nicht, Pakistan wird trotzdem leben. Denn es wird in einem praktischen Nachweis hervorgehen. Dies ist nicht die einzige Ansprache, es gibt viele weitere. Ich habe beispielhaft einige biografische Denkschriften in Anbetracht von Russland und dem aktuellen Krieg ausgewählt, also während des Zweiten Weltkrieges. Als Russland nach Polen einwanderte, schrieb Hazrat Muslim einen Artikel. Im täglichen Al-Fazl vom 21. September 1939 erschien folgender Artikel. Hazrat Muslim schrieb in diesem die Gründe des Einmarschs von Russland in Polen und die dahinter steckende Absicht. Russland möchte Polen aufspalten. Seine Absichten erscheinen nicht gut. Es hat sich mit Deutschland zusammengeschlossen und ist daher mit fester Absicht entschlossen, seine Armee nach Polen zuzuschicken, damit für Deutschland ein einfacher Polen einnehmen kann und ohne Blutvergießen die polnische Regierung gestürzt wird. Wenn es hierdurch keinen Erfolg erzielt, soll Deutschland entsprechend dieses Abkommen Polen angreifen. Wenn die anderen Länder nicht eingreifen, so ist es gut. Ansonsten soll Deutschland Polen zerstören und beide Länder werden es untereinander aufteilen. Im Weiteren dieses Artikels beleuchtete Hazur die Situation nach diesem Krieg und zeigte seine Weitsicht und Weisheit, indem er den Alliierten Ratschläge gab. Es waren großartige Empfehlungen, jedenfalls blieb Polen verschont. So hatte er Sitalanho auch auf internationale Angelegenheiten einen scharfsinnigen Blick und schrieb Artikel diesbezüglich. Die religiöse Literatur, Exegesen, wie ich bereits sagte, in einer ungewöhnlichen Quantität Freitagsansprachen und Ansprachen anlässlich Veranstaltungen der Jamaat sind Schätze an Wissen und Erleuchtung. Die alte große Exegese im Koran, Tafsir Kabir, bestand aus 10 Bändern. Nun wurde dies mit den Notizen von Hazrat Muslim ergänzt. Dadurch wurde die Exegese nun auf 15 Bänder erweitert und neu gedruckt. Thematiken wurden nun weiter detailliert. Es wurden zudem zu einigen weiteren Suren Notizen von Hazrat Muslim gefunden. Diese werden aktuell geprüft. Wenn diese veröffentlicht werden, können die 9 Bänder vielleicht sogar auf 30 Bänder ausgeweitet werden, denn seine Notizen bestehen aus 30.000 Seiten. Folglich hat Allah das Versprechen, das er dem verheißten Messias gegeben hat, in jeder Hinsicht durch Hazrat Mirza Bishyuddin Mahmud Ahmad erfüllt. Einige Beispiele habe ich Ihnen eben gegeben. Wir sollten auch versuchen, diese mit Wissen und Erleuchtung erfüllten Literatur zu lesen. Es gibt viele solcher Dinge, die auch in der heutigen Zeit stattfinden, wodurch wir aus der Literatur Nutzen ziehen können. Möge Allah uns alle dazu befähigen. Amen. Alhamdulillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله
إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر